Adi Totoro hat ein Video abgeladen, wilder Roadtrip mit dem Cabriolet. 500 Meter Abgrund hat er natürlich noch in Caps dazu schreiben. Aber kann man gut machen. Also, zuerst natürlich Kommentare noch abchecken. Wer wartet auch auf einen Mailer von Twitch? Nice wie immer. Genau, ich bin jetzt zwar noch nicht auf Twitch, aber am 1. Juli bin ich auf Twitch. Also checkt das auf jeden Fall aus. Link ist schon in der Beschreibung. Wo bleibt der Mr. Elia und wo ist der one and only Schweizer Reaktionsboss? Hier ist er, meine Damen und Herren. Hier ist er. Da rein. Da Herz, Mann, da bin ich Reaktionsboss. Jetzt ist es Standard, dass der Schweizer Reaktionsboss auf das reagiert. Sehr, sehr wilde Kommentare. Danke vielmals, dass ihr alle in die Kommentare Zeugs drin postet. Das freut mich sehr. Legen wir los mit dem Video. Yalla, Abfahrt. Ich bin gespannt auf den Roadtrip. So ein nice Dude, der erzählt einfach Geschichten über alles hier, Digga. It's amazing here. It's like paradise on earth, you know? Oh shit, Alter! Oha! Auf professionell angelehnt. Sehr, sehr wild. Also es sieht sehr, sehr schön aus. Ich weiß schon, wer das gemacht hat. Es sieht sicher sehr, sehr schön aus. Auf diesem Kanal gibt es eine Frage, die immer gestellt wird. Und ich habe die Frage gleich nicht hören. Adi, wann machst du den nächsten Roadtrip? Und ich glaube, man kann doch sagen, jetzt mache ich den nächsten Roadtrip. Nur gibt es auch das mal ein kleines Problem. Der Can und ich, wir haben schon so viele Roadtrips gemacht. Wir sind schon überall in der Schweiz. Wir sind überall gewesen. Wir wissen nicht, wo hingehen. Und da haben wir gedacht, da brauchen wir einfach irgendjemanden, der weiss, was man in der Schweiz kann anschauen kann. Und wer passt da besser als Schweiz Tourismus? Ja, weil Schweiz Tourismus macht ja den Tourismus von der Schweiz. Und darum haben wir mit Schweiz... Ehre geht aus ja Schweiz Tourismus. Sehr, sehr geil hat er das Video gesponsert. Dass genau solche Unternehmen bzw. solche Organisationen mit Schweizer YouTubern zusammenarbeiten, das finde ich sehr, sehr geil. Und ich hoffe, das passiert in Zukunft noch mehr. Klar, dass man nicht mit jeder Organisation ein Video macht, ist klar. Aber ich finde es geil, dass der Adi jetzt mit ihnen ein Video machen, mit ihnen einen Roadtrip machen. Sehr, sehr geile Sache. Tourismus Kontakt aufgenommen und gesagt, yo, wir wollen einen geilen Roadtrip machen durch die Schweiz. Wisst ihr, wo wir gehen können? Und so nice wie Schweiz Tourismus halt ist, haben sie gesagt, komm, mach doch, nehmen das Auto und fahrt durch die Schweiz. Und dann haben sie uns eine nice Route vorgegeben, wir können euch das mal zeigen. Das Ganze heisst Grand Tour of Switzerland, das ist ja hier angeschrieben übrigens. Und das ist wirklich ein Roadtrip durch die ganze Schweiz. Und wir machen jetzt quasi eine Grand Tour of Switzerland. Also jetzt nicht der ganze Roadtrip, der wird glaube ich etwa 9 Tage gehen. Wir machen jetzt einen Teil, und zwar von Basel auf Genf runter. Und wenn man hier nicht schlecht erkennen kann, steht das in Französisch. Das heisst, wir sind schon nicht mehr in Basel, wir sind dann nämlich in Delemont. Wie heisst Delemont auf Deutsch? Delsberg, oder? Delemont heißt Delsberg. Bitte schön. Delemont? Delsberg. Hat man wieder etwas gelernt? Ja. Logischerweise sind wir... Schweiz Tourismus, ich will auch zahlen. Ich bin bilang. Ich habe alles. Ich habe diese Connection, oder? Ich habe den Röstigraben. Das kenne ich nicht. Das ist von mir das Gleiche. Aber nicht auf Delemont gelaufen. Schweiz Tourismus hat nämlich auch gesagt, schaut Jungs, wir arbeiten mit Europcar zusammen. Geht am Morgen auf Basel, dort steht für euch ein Auto parat. Was muss ich alles ausfüllen? Ja. Warte schnell. Ah ja, gut. Ja, let's go. Das ist unser Car. Oha! Audi! Mashallah! Bei Schweiz Tourismus, da läuft. Wichtig ist immer das Ticket, wie ein Vater. Ein Schmull. Einfach den Spiegel nicht mitnehmen. Ja, und das Auto, das hinterkommt. Das ist ohne Scheiß das luxuriöseste Auto, das ich je gefahren bin. Das mir irgendein Mensch anvertraut hat. Ey, Denkt ihr, ganz ehrlich, baut die Schweizer YouTube-Szene. Oh, mein neues Auto. Uff. Das wäre schon geil. Ja, moin, wir sind absolut noch weit davon entfernt. wirklich sehr ein wildes Auto. Danke vielmals nochmal an Schweiz Tourismus und Europcar. Es ist wirklich so wild, dass wir es gerade kurz am Flavio Stucki zeigen. Bro? Jo. Komm mal raus. Was haben wir für ein Car, Alter? Ja, was? Von wem ist der? Sieht da mal drin. Europcar. Cooles Auto. Nice. Und genau so sind wir dann etwa 1 Stunde später im Städtli von Delemont gelandet. Es gibt ein grosses Problem da. Und zwar reden alle Französisch und wir nicht. Ja, wir haben es vorhin geschafft, mit einem auf Deutsch zu reden. Ja. Ich habe ja die Fahrprüfung und du hast es nicht, das weiss man ja. Aber ich weiss schon, dass du mega gerne auch ein Fahrmann sein würdest. Also weißt du, wegen Fahrmann.
Ganz, ganz, ganz schlechter Witz. Aber wir kennen es gar nicht anders von Madi. Wir sind jetzt in Saint-Ursanne. Ja, da sind wir jetzt, wir gehen es anschauen. Also, da hinter uns ist jetzt eine Kille. Und in dieser Kille, wenn ich mich richtig erinnere, hat es einen Folterraum, wo die Menschen früher sind gefoltert wurden, bis zum Glauben gefunden haben. Und jetzt gehen wir mal schauen, ob wir den Raum noch finden. Als ob der Can gewusst hat, dass Saint-Ursanne einmal ein Folterkeller war. Aber vielleicht hat er es ja gewusst. Das sieht schon mal wild aus. Ganz wild. Damn. Dort würde jetzt der Lionel gerne spielen. Ja, aber so darf man eigentlich überhaupt so in Kirchen filmen? Ich habe auch gelernt bekommen, dass man so keine Fotos macht und nicht unbedingt mit dem Handy oder irgendetwas machen oder laut sein in der Kirche. Klar, wenn man alleinig ist, ist es jetzt nicht so schlimm. Und sie machen ja nicht irgendwie etwas Schlimmes da drin, sondern sie tun einfach nur ein Video machen und jetzt nicht irgendjemand beleidigen oder irgendetwas so. Hier im Chat sagen die Leute auch, es ist eher ein bisschen respektlos, aber ich finde, solange wo man wirklich nicht eine respektlose Tat, etwas respektlos macht in der Kirche an sich, dann finde ich es nicht so schlimm, aber man sollte eigentlich nicht. Vor allem, wenn noch andere Leute drin sind, dann sicher nicht, aber wenn man alleine drin ist, dann einfach nichts respektlos machen, was in der Aussenwelt sozusagen respektlos ist. Einfach das Ganze halt trotzdem respektieren. Ich glaube, ich habe schon den Eingang zu diesem Raum gesehen, aber ich bin mir jetzt nicht sicher, ob das der Raum war oder ob das überhaupt die Kirche war. Ja, hat sich dann herausgestellt, dass es doch nicht die Kirche war. Danke für nichts, Can. Der Can, vielleicht hat er es wirklich gewusst und ist völlig lost gewesen. Das war es ja komplett. Wir haben eine geile Story gesehen von dir. Merci für den. Komm, wir machen 1 zu 10, ob ich reinkomme oder nicht. Okay. Ready? 3, Gut. ja. 2, 1, 4. 5. Okay, wir kommen 1 für dich. Okay. 3, 2, 1, 1. Oh, shit! Ist es nicht genug tief zum auch durchlaufen? Wenn du jetzt auf den Last gehst. Nice! Baby, laat die maar, dan kan je winnen wipeout. Die Liebe hit different mit den Lights out. Der Sinei, der da gerade im Hintergrund rappen bzw. singen, der ist bei mir an Gimmer gegangen. Gleich Gimmer. Vermurte Alter. Ze is ijskoud, dit is hard iced out. Door de dag, nur in bed, wanneer de nights out. Baby, laat die maar, dan kan je winnen wipeout. Die Liebe hit different mit den Lights out. Ze is ijskoud, dit is hard iced out. Door de dag, nur in bed, wanneer de nights out. Baby, zoekt die nach der Liebe, baby, gib mir mehr. Marc? Dann sind wir wieder ins Auto reingekopst und weiter Richtung Genf gefahren. Es war recht hügelig, aber dafür hat es auch übel nice ausgesehen. Und dann nach etwa 2 Stunden Fahren sind wir in La Chaux-de-Fonds angekommen. Dort haben wir leider keine Zeit gehabt, um die Stadt anzuschauen. Darum sind wir nur schnell auf so einen Turm raufgegangen, der einen übel nice Lift hatte, den ihr im Hintergrund seht. Dort sollten wir mal ein Musikvideo filmen. Wir haben jetzt eine recht lange Autofahrt hinter uns. Wir sind jetzt die Grande Tour entlang gefahren. Das Nice daran ist, man fährt nie auf der Autobahn, was wir gemerkt haben. Man kann Oha, der gleiche Bulli an. Kuss. Da war sie schon absolut müde gewesen. 100% da sie keinen Bock mehr gehabt. Irgendwie noch, jetzt müssen wir noch schnell filmen. Uff. Aber nein, nice. Bild nachfahren, das heisst, man muss irgendwie nie aufs Navi schauen oder so. Das ist eigentlich mega easy. Wir sind jetzt von Saint-Ursanne auf La Chaux-de-Fonds und jetzt sind wir in Neuchâtel. Mein Ding ist, ich will unbedingt noch in den See baden. Ich weiss nicht, ob wir es heute noch machen oder ob wir es morgen machen. Aber irgendwie, wir sind jetzt mega lange Auto gefahren und ich bin so ein bisschen müde. So ein bisschen läsch. Es hat auch nice Strändchen, wo man eigentlich pur easy reinlaufen kann und das Wasser ist übel klar. Nee, ist ja mega warm, Digga. Ist es? Kannst du einfach gut reinbaden. Es ist verdammt warm. Es ist ja wie ein beheizter Pool. Findet ihr auch, es ist Zeit für langsam einen neuen Haarschnitt? Ich nehme ja. 3, 2, 1, Es ist Geiler so Song. warm da! Sommervibes, schön warm. What the holy shit! Ich habe gedacht, was knistert jetzt unter meinen Füßen. Ich habe Bock auf Krebs. Ich kann servieren. Need your touch now and then when it all comes back again. I know
Geiler Song. Tonight I do it all for love, I do it all for love. If you want it, I know I could. Tonight I do it all for love, I do it all for love, all for love. Wie ihr seht, es hat verregnet draussen, aber wir haben es geschafft mit der ersten Etappe, wir sind am Ziel und Schweiz Tourismus hat uns ein Hotel gebucht und es sieht... Es sieht so Ehre geht raus, der Schweiz Tourismus, sehr, sehr geil, Idee das im Klär. aus, Digga. Es hat jetzt sogar einen Kreisel fürs Laufen gegeben, Digga. Das ist wie beim Autofahren. 39? Ja. Okay, super. Vielen Dank. Können wir schauen? 14, 15. Ich habe den Stift mitgenommen von der Rezeption. Damn! Willkommen zu der Room Tour. Das ist ein Bett, das ist eine Minibar. Und das ist Minibar. Das ist ein Tisch. Das ist kein Tisch. Das ist ein Schrank. Das ist eine Zahnbürste. Das ist eine Flasche. Das ist eine Flasche. Das bin ich am Schlafen. Das bin ich, wenn ich wach bin. Das ist ein Glas. Das ist ein Glas mit Wasser. Das ist Wasser ohne Glas. Das bin ich auf dem Stuhl. Das ist mein Stuhlgang. Und das bin ich während dem Stuhlgang. Ja, aber trotzdem, die Unterhose hat er gleich abgehauen. Aber, was würdet ihr sagen? Also, ich finde es sympathisch. Eigentlich hätte er das ja als Thumbnail machen. Eigentlich das als Thumbnail. Das wäre, wie geil wäre das sein? Ja, gut, das ist eine Kooperation, aber wenn er jetzt keine Kooperation gehabt hätte, das als Thumbnail, ja moin, absolut beste, Digga. Aber mal sympathisch, ich würde oft das WC. Und jetzt gehen wir ins zweite Zimmer. Wirklich ein sehr wildes Hotelzimmer. Sympathisch, man kann sich unterhalten. Weil wir aber schon recht spät im Hotel angekommen sind, haben wir dann noch zur Nacht gegessen und sind dann auch direkt geschlafen. Das sah geil aussehen, uff. Ja, guten Morgen, liebe Leute. Ich habe hier geschlafen auf dem nice Bett. Sehr, sehr nice gesehen. Mal schauen, was das Wetter macht. It's raining, man. Halleluja! Ja, es regnet. Auf jeden Fall zuerst gutes Morgenessen. Ja, das Wetter die letzten 2-3 Wochen war ganz schlecht gewesen, aber diese Woche soll es ja hure warm sein, extrem warm die ganze Zeit. Hey, da freue ich mich schon drauf. Oh, Gautina morgen. Boah, Baba-mäßig. Gautina. Nichts schlägt natürlich ein Kaffee Latte am Morgen, aber Gautina am Morgen. Baba-mäßig. Sind die Renner Gautina oder Ofo? Gautina oder Ofo? Wenn ich nicht Ofo schreibt, dann enttäuscht er mich. Aber es kann natürlich auch sein. Ich habe viel lieber Gautina. Uff. Ja, es wird unschärf. Ihr müsst wissen, das Ganze zu filmen und so, das ist eben so ein Aufwand. Es sieht halt nach wenig Aufwand auf, aber du musst jedes Mal die Kamera irgendwo her platzieren, schnell die Tür laufen, Kamera mitnehmen und so weiter und so. Das ist alles, es dauert alles gefühlt doppelt so lang. Alles, was du machst am Tag, dauert doppelt so lang, wie du das würdest machen ohne Kamera. Also das sind für den Can und den Adi sind das nicht Ferien gewesen. Es sieht vielleicht so aus auf dem Video und dass es so aussieht, das soll genau so aussehen, aber Ferien sind das nicht. Du musst den ganzen Tag filmen, den ganzen Tag hast du im Kopf, was soll ich noch machen, wie und was. Also du kannst wirklich selten mal zurücklehnen, also wirklich selten. Ziemlich rechts. Wir haben gut geschlafen im Hotel, oder? Yes. Nice. Und jetzt weiss ich nicht mehr, wo durchfahren. Wie man unschwer erkennen kann, sind wir noch ein bisschen müde gewesen, aber Leute, alles easy. Auf jeden Fall ist heute der zweite Tag vom Roadie bzw. die zweite Etappe und der erste Stopp ist der Creux du Vent. Also, hätte der Creux du Vent sollte sein. Wir haben ein kleines Problem. Wir wollten gerade zum Creux du Vent gehen, aber sind nicht auf die falsche Straße gekommen. Aber es sieht verdammt geil aus. Es sieht wirklich, schaut euch das mal an, Leute. Wir müssen jetzt nochmal ganz runter fahren und rundum und dann von der hinteren Seite zum Creux du Vent fahren. Das war ja komplex. Ich war mit dem Adi auch schon im Creux du Vent und ich bin richtig gefahren, weil ich gefahren bin. Aber es sieht nice aus. Hey, wie in einem Kinofilm. Know sometimes that it doesn't make sense. Die Szene, das war wahrscheinlich knapp gewesen, dass die Drohne nicht im Baum hängen geblieben ist und der Boden gekillt ist. Uff. It's even harder to comprehend.
Boah, sieht geil aus, sieht geil aus. It's a long night. Say goodbye, then hello. We came here from nowhere. Viele Leute werden sich jetzt wahrscheinlich denken, Adi, wieso hast du kurze Hosen an? Hast du nicht kalt? Ist natürlich eine berechtigte Frage, aber die müssen einfach wissen. Ja? Hallo zusammen. Können wir kurz einen Outfit-Vergleich machen? Ich habe kurze Hosen an und einen Pulli und den Can, eine Kappe, ein Bulli, eine Jacke, lange Hosen. Ja gut, Sneaker haben wir beide an. Ein Adrian in seiner Wildbahn. Sie haben wirklich das beste Wetter verwünscht. Sie haben wirklich das allerbeste Wetter verwünscht vom Credivan. Aber vielleicht eben mit dem Nebel und so kann es noch geil aussehen. Und die Kuh, die hat Probleme. Hätte ich auch mit dem Adi. Wow, Bro, ich muss in Adventure Mode gehen. let's go. So. Boah, das sieht aber geil aus. Oh, aber schon nur da. Ich könnte da nicht stehen, wo Adi gerade jetzt steht. Ich könnte da nicht stehen. Ich habe einfach zu fest Höhenangst. Das geht so weit runter. Man sieht auch gar nicht, wie steil es hier runtergeht. Holy shit, es ist auch so eine weisse Nichts vor dir. Also ich finde vor allem die Aussicht sehr geil. Also so wie schön man die Weite erkennt. Oh, es ist weggegangen dort hinten schon ein bisschen. Oh mein Gott. Oh shit. Alter, da kommt so ein Wind unten rauf. Der Wind kommt so und dann, ich weiss nicht, ob ihr die Wolken da hinten seht. Sehen wir die? Mal ein bisschen erkennt man es. Die ziehen Huren auf, Alter. Wenn du mit der Drohne drüber fliegst, gerade RIP. Wie crazy das aussieht. Und das ist jetzt der Credivan. Man sieht nur weiß im Hintergrund. Ich glaube, es kommt mit dem Nebel gar nicht so krass rüber, oder? Wie Ja. es in echt ist. Weil normalerweise, wenn die Sonne scheint, dann ist echt hier alles voll Leute. Und man sieht halt den Canyon, es ist mega nice. Aber mit dem Nebel ist echt nochmal so der üble Stranger Things Vibe einfach. Der, der sich da vorne ansetzt, der ist ganz wild. Oh, jetzt. Uff, ja, nee, also nein, das könnte ich nicht. Das Zeugs, ich habe einfach, und vor allem es windet noch. Wenn es noch windet, bin ich komplett raus. Ich habe Höhenangst. Ich habe Höhenangst. Habt ihr Höhenangst? Ey, ich kann das nicht. Ich könnte das wirklich nicht. Ich war auch mit dem Adi gewesen. Adi schon hier sitzen. Ich bin dahinter, irgendwo weit hinter gewesen. Ich bin nicht dort gewesen. Ganz wild. Oh, jetzt sieht man viel. Oh damn. Geil. Das kann ich auch nicht. So Zeugs, da bin ich weg. Ja, guck hier, zum Beispiel hier sitzen, das könnte ich eben nicht. Ich könnte das einfach nicht. Klar, es sieht geil aus und so, mit dem Kamerashot und so, aber ne. Da bin ich voll, da bin ich voll. Hinten bin ich auch voll, oder? Ja, am Ass. Und genau darum müssen wir jetzt, glaube ich, einen neuen Bulli kaufen. Ist gut? Ja. Und jetzt gehen wir zurück auf Grand Tour of Switzerland. Besser gesagt, zu einem kleinen See zwischen dem Genfersee und der französischen Grenze. Lac de Jeux heisst er. Dort soll es anscheinend eine der schönsten Strassen der Schweiz haben. Und die Uhrenmarke Oha. Audemars Piguet ist dort erfunden worden. Also für die nicht wissen, was das für eine Marke ist, so ziemlich jeder Ami-Rapper hat eine Audemars Piguet. Audemars Piguet, oder? Audemars Piguet. Oh, aber das sind geile Watches. Warte mal. Royal Oak, das habe ich sogar schon gegoogelt. Uff. Also, die da. Das ist schon sympathisch. Also, da kann man sich schon unterhalten. Aber der Preis, da kann man sich gar nicht unterhalten mit dem Preis. Und dann ist es passiert. Während Can und ich Drohnenaufnahmen gemacht haben, kommt einfach irgend so ein random Dude zu uns. Ich weiss leider nicht mehr, wie er geheißen hat. Aber er hat uns die wildesten Stories erzählt. And your lens is It's Yeah, quite it works, dirty, it but works. yes, but there is an just here there is Audemars Piguet, and there is all the big, huge watch companies. Where my sister does her apprentice. One day there was Arnold Schwarzenegger that came here just to buy 5 watches for his friends, and it was about 50K for each watch, and it was amazing. Schwarzenegger, well, you know. yes. He's amazing and things like that. So ein nice Dude, der erzählt. Er hat wahrscheinlich Französisch können sein, mit ihm einfach Englisch geredet. Audemars Piguet, Schwarzenegger, er weiß, was eine nice Uhr ist.
hat einfach Geschichten über alles hier, Digga. Aber jetzt muss ich sein Auto umstellen. Today it's a little bit rainy, but usually it's shiny. It's like paradise on earth, I said you. You're all welcome to visit here. Red Bull? Oh yeah, for sure. And then a sticker. That's my own brand. It's called Be Different. Bye! Legende, der Typ. Sehr, sehr sympathischer Typ. So ein geiles Lied, Alter. Von außen sieht das Häuschen auch aus wie ein normales Chalet. Und unten ist einfach ein fucking Bunker. Glaubst du, wir werden erschossen, wenn wir jetzt da hingehen? Ich glaube schon, safe. Digga, was ist das? Ist safe ein Schießstand oder so etwas? Wieso hat es hier Lichter? Keine Ahnung. Wir sind im Nichts aus und es hat einfach 2 Lichter. Wieso sind da Lichter? Kommt das jetzt noch erklärt, aber wieso sind da Lichter? Chat, weiss das jemand? Das könnte wirklich sein, dass es, weil der Bunker ist und wenn die Leute in Not sind oder in einer Notsituation da wären, dass die Leute in der Nacht trotzdem Licht hätten in der Umgebung. Könnte das der Grund sein? Eventuell so etwas? Wenn sich dort unten nicht irgendein Labor befindet für irgendwelche illegale Substanzen oder so, dann weiss ich auch nicht, Digga. Atombomben von der Schweiz oder so. Oder ja, Nachtübungen vom Militär. Vielleicht auch so etwas. Der hat doch unsere Nummer Er gefüttert. hat das Störli dazu gemacht und unsere Nummer gefüttert. Da ist etwas nicht normal. Da ist etwas ganz Komisches im Busch. Hey. Holy shit, Alter. Wir müssen da weg. Wir müssen weg. Oh mein Gott! Schnell weg! Schnell weg! Fahr! Scheiße. Ja, die Kuh geht hinaus und man kann sie nicht mehr fangen. Ja. Schönen Tag! Vielen Dank. Danke! Vielen Dank. Hat sich dann herausgestellt, dass er unser Nummernschild abgefüttert hat, weil er Angst gehabt hat, dass wir das Türchen von der Kuhweide offen lassen. Und falls dann halt irgendeine Kuh abgehauen wäre, dann hätte er uns angerufen gehabt. Ja, klar! Ich meine, sie haben wahrscheinlich wirklich ein bisschen Schiss gehabt. Wieso fördert der jetzt unser Stück? Eigentlich noch lustig. Und dann ist es auch nicht mehr lang gegangen, bis auf Genf. Leute, wir haben es geschafft. Wir sind in Genf angekommen. Wir haben die Grand Tour geschafft von Basel bis auf Genf. Es hat noch einige Komplikationen gegeben. Hier in Genf wir sind wirklich nicht gelogen. Ich glaube, am Schluss 1,5 Stunden im Stau gestanden einfach. Aber das ist gesehen, wie es eine Demonstration gegeben auf dieser Bridge wegen Black Lives Matter, was ja mega gut ist. Darum nicht so schlimm. Siehst du etwas dort hinten? Nein! Eben, ich auch nicht. Das ist schade. Du Chedou. Der Wasser. Schödi! Der Schödi! Wahrscheinlich der Schödi, oder? Der läuft nicht. Wir wollten noch Fotos machen, aber er läuft absolut nicht. Aber eigentlich kommt das Wasser von unten, dafür kommt es jetzt von oben runter. Das ist eine sehr nice Transition gewesen, Digga. Wir genießen jetzt noch ein bisschen unsere Zeit hier in Genf, bevor es dunkel wird, weil es ist auch schon 10 von 9. Aber es hat sehr Spass gemacht, wirklich mäßig viel mal Schweiz Tourismus und auch Europcar, dass wir das machen können. Wenn wir den Roadtrip machen, dann gehen wir auf die Grand Tour. Es ist wirklich mega nice. Wir liegen nicht, weil es gibt einen Punkt, der bei dem ein bisschen anders ist. Du fährst nie über Autobahn oder sehr selten. Ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Roadtrip. Ja, aber das ist wirklich geil. Die Schweiz hat so viele geile Sachen zu bieten. Ich muss sagen, die Schweiz ist ein extrem schönes Land. Schweiz Tourismus, wenn der Bock hat. Ich bin jetzt von einem Roadtrip. Danke, Can, fürs Mikro. Gern. Wir sehen uns beim nächsten Video. Oh baby, this time will be gone forever. Never in our lifetime will you see us back here again. So come before it's too late. Hurry now, 'cause I can't wait. Let's put on our anthem. We'll be singing all night long, all night. Ja, hey. Geiles Video. Sehr, sehr schönes Video, was sie da gemacht haben, die zwei. Ich muss sagen, wirklich ganz, ganz schönes Video. Schön geschnitten. Ist wahrscheinlich sehr, sehr viel Aufwand gewesen. Ja, geiles Video. Like ist auf jeden Fall da. Nice. One is the loneliest number that you'll ever do.